Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Wer das letzte Unboxing bzw. die letzten Unboxings schon gesehen hat, weiß, dass ich die Boxen dieses Mal so auspacke. Auch die Degusta-Box ist schon gekommen. Die mir auf Instagram folgen, die wissen, dass ich Corona-positiv getestet wurde. Und ehrlich gesagt, die Lust jetzt, mich zusammenzurichten und so vor die Kamera zu setzen, habe ich nicht, beziehungsweise ich sehe auch echt fertig aus, das will ich euch nicht antun. Deswegen habe ich gesagt, mache ich mal ein gesichtsloses Unboxing. Also ihr seht nur meine Hände hier. Und natürlich die Box bzw. den Inhalt der Box. Und ja, das ist jetzt leider bei einigen Unboxings so, beziehungsweise ich fange jetzt auch an, meine Sammlungen zu drehen. Und da werde ich auf jeden Fall das auch so machen, weil es einfach leichter ist. Ja, wir haben jetzt die Degusta-Box. Die anderen Boxen haben wir schon angeboxt, also die Fairy-Box schon, die Look Fantastic-Box, die Glossy-Box auch, weil die noch kam. Habe ich jetzt auch mit euch angeboxt, die Goodie-Box. Und jetzt ist auf jeden Fall die Degusta-Box dran. Dann fehlt nur noch die Vernascht die Welt-Box und dann kommt das nächste Boxengewinnspiel online. Bevor wir auch mit dem Video beginnen, schaut auf jeden Fall oben in der Infobox vorbei. Ich glaube hier oder hier. Da sind alle aktuellen Gewinnspiele verlinkt. Es läuft auf jeden Fall noch einiges. Das 600 Abonnenten-Special kommt auf jeden Fall, beziehungsweise ist schon online. Schaut auf jeden Fall vorbei. Da gibt es eine Glow Goodie Bag im Wert von 140 € zu gewinnen. Sage ich nur. Deswegen schaut da auf jeden Fall vorbei und dann würde ich sagen, fangen wir mit der Box an. Ich bin schon mega gespannt drauf und können wir gerade echt brauchen, weil wir sind jetzt beide in Quarantäne, also ich und mein Mann. Mein Mann wurde auch positiv getestet, der hat sich auch von mir angesteckt. Ja, und jetzt sind wir beide zu Hause und können natürlich Essen brauchen, weil einkaufen gehen können wir nicht. So, ich mache schon mal auf. Hier haben wir wieder diesen wunderschönen Sticker. Und ich werde gleich das andersrum machen, sodass ich reinfassen kann und ihr nicht gleich alles seht. Wir hatten hier auf jeden Fall schon mal die Liste, die nehme ich raus und lege sie mir auf den Schoß. Weil da steht natürlich alles drauf, was ihr nicht sehen sollt. Noch nicht. Das ist die Degusta Jänner-Box. Also ab und zu haben sie ja ein Thema, aber dieses Mal bloß Jänner-Box. Und dann haben wir, also hier seht ihr schon ein bisschen was, aber das kann ich nicht verhindern, einen Flyer zur Cold-Box, für 14,99 statt 17,99. Fülle deinen Kühlschrank mit köstlichen Überraschungen im Frühjahr. Die Degusta Coldbox, die habe ich tatsächlich auch schon bestellt, aus Versehen ohne Code, aber dann war sie schon bestellt und stornieren konnte man nicht. Dann habe ich es gleich gelassen, sondern habe einfach die 3 € mehr gezahlt. Das hilft jetzt nicht beim nächsten Mal dann. Aber ich wollte die unbedingt haben, denn auch die letzte war echt mega gut und die ist bestimmt auch die 17 € wert, beziehungsweise 18 €. Ja, und dann würde ich sagen, fangen wir mit den Produkten an. Ich nehme gleich hier im Eck was und zwar haben wir etwas, was ich auf jeden Fall jetzt mit der Krankheit brauchen kann. Eine Buchstabensuppe von Maggi mit natürlichen Zutaten. Genau, das ist so eine Buchstabensuppe mit Tomatensuppe sozusagen. Also ich, wenn die Buchstabensuppe ist, esse ich meistens eine Brühe dazu, aber hier ist es eben mit Tomatensuppe. Aber an sich nicht schlecht. Wie viele Portionen sind das? Nein, steht jetzt tatsächlich nicht drauf. 3 Teller. Genau, hier unten steht es. 3 Teller sind es. Ich lese mal, was dazu auf der Karte steht. Maggi Guten Appetitsuppe, Kids ABC Buchstabensuppe. Und es ist noch eine Suppe drin, aber die lese ich jetzt noch nicht vor. Kostet 89 Cent, beziehungsweise ich sehe sie hier schon, ich nehme sie gleich mal raus. Und zwar haben wir diese Suppe noch, eine Kartoffelcremesuppe, natürlich auch mega jetzt, wo ich krank bin. Auch mit natürlichen Zutaten, ich denke auch 3 Teller. Ja, Guten Appetit steht hier noch drauf, die sehen auf jeden Fall schon mal mega lecker aus. Also Kids ABC Buchstabensuppe und Kartoffelcremesuppe, 89 Cent kostet da ein Päckchen, das finde ich in Ordnung, würde ich so auch kaufen. Bei den Guten Appetitsuppen von Maggi ist für jeden etwas dabei. Ob eher klassische Varianten wie die Kartoffelcremesuppe oder die beliebten Kids-Suppen wie die Kids ABC Buchstabensuppe. Mit Maggi Guten Appetitsuppen sind die leckeren Superklassiker schnell und einfach auf den Tisch gebracht. 2 Sorten pro Box, finde ich mega. Also da, die werde ich mir auf jeden Fall die nächsten Tage machen. Kann ich auf jeden Fall brauchen und Maggi-Suppen, finde ich, gehen immer. Dann haben wir hier, nehmen wir gleich das nächste, hier ist nichts mehr drin, raus und zwar, aha, interessant, von Cirio wieder was oder Cirio Piselli, ja, Gartenerbsen. Ich wusste gar nicht, dass es die in solcher Verpackung gibt. Okay, 380 Gramm bzw. 240 Gramm Füllgewicht am Gartenerbsen. Warum auch nicht? Also normalerweise kaufe ich die in der Dose oder im Glas, aber ich habe die noch nie in so einer Verpackung gesehen. Interessant. Cirio Gartenerbsen in Tetra Ricard Verpackung.
kostet 99 Cent bis 1,09 €. Die Gartenerbsen von Zero gibt es jetzt in der praktischen Tetra-Rekord-Verpackung. In gewohnt frischer Qualität sind die Gartenerbsen so leichter und umweltfreundlicher verpackt. Ja, finde ich natürlich nicht schlecht, wenn das umweltfreundlicher ist. Finde ich auf jeden Fall interessant. Ich meine, Erbsen kann man immer brauchen. Die kann man in so viel Essen mit reinmischen, deswegen auf jeden Fall nicht schlecht. Dann haben wir als nächstes eine kleine Dose und da hatte ich schon mal eine Dose drin und die fand ich echt gut. Und zwar sind das die Compass Mint Ginger Honey. Ja, muss ich gucken. Ich hoffe, dass man mehr Ginger als Honey schmeckt, weil ich mag ja Ingwer nicht so gerne. Da hatten wir mal Aprikose oder so und die waren so gut. Deswegen werde ich das auf jeden Fall probieren und wenn es mir nicht schmeckt, dann wird es meine Mom bekommen. Ich werde es auf jeden Fall essen. Die kosten 1,29 €, würde ich auch für den Preis tatsächlich kaufen, egal ob unterwegs oder zu Hause. Compass Mint gibt dir immer das zu 100% natürliche frische Gefühl, das du gerade brauchst. Mit ihrer Metalldose sind Compass Mints nicht nur nachhaltig, sondern auch ein ziemlich stylischer Begleiter. Die Sorte Ingwer Honey vereint das würzig Frische mit einer feinen Süße und bleibt wie immer zuckerfrei. Also die letzte Dose, die ich davon hatte, die war tatsächlich auf 2 Tage leer. Muss ich ehrlich zugeben. Da, wenn ich anfange, kann ich nicht aufhören. Deswegen finde ich auf jeden Fall mega, dass das drin ist. Tut mir leid, aber meine Nase läuft ein bisschen. Das kann ich leider jetzt gerade nicht ändern. Ich bin nämlich eingebaut mit Boxen und Produkten. Dann haben wir als nächstes eine Luftpolsterfolie mit. Gucken wir mal, was da drin ist. Etwas, was ich auf jeden Fall nicht kenne. Aqua oder Aiwa, keine Ahnung, auf jeden Fall extra scharf, also nichts für mich. Ohne Konservierungsstoffe, sorgfältig ausgewählte Paprikaschoten und Auberginen mit Chilischoten. Ist nicht meins, aber mein Mann wird es essen, das weiß ich. Also ich denke, dass das so eine scharfe Tomatensauce sein wird für Nudeln oder so. Okay, das kann ich gar nicht aussprechen. Podravka Aiwa. Extra scharf, 350 Gramm, kostet 1,99 €, das ist schon teuer für so ein Glas. Viel Gemüse, ein harmonischer Geschmack und der niedrige Fettgehalt sind die Merkmale, die dieses Aiwa so wertvoll machen. Premiumqualität und fantastischer Geschmack ist es, was Sie von diesem Produkt erwarten können. Nur Auberginen und Paprika von bester Qualität haben ihren Platz im Produkt Aiwa gefunden. Ohne Konservierungsstoffe und künstliche Aromen. Ja, finde ich nicht schlecht. Mir wäre es lieber, wenn es was Milderes wäre, aber finde ich jetzt auch nicht schlimm. Wie gesagt, mein Mann wird es auf jeden Fall essen. Aber wie gesagt, für den Preis würde ich es wahrscheinlich jetzt nicht kaufen. Dann gucken wir, haben wir hier ein Müsli. Sehr schön. Ich hoffe, ich bekomme das ganz aufs Bild drauf. Ja, so geht es einigermaßen. Von Dr. Oetker Vitalis Neu Super Müsli, ballaststoffreich mit Beta-Glucanen. Okay, was auch immer das ist. Und zwar mit fruchtigen Brombeeren und Joghurtkonfekt. Als Beitrag zur Aufrechterhaltung eines normalen Blutcholesterinspiegels. Also gut für den Cholesterin. Warum nicht? Also ich weiß, dass mein Cholesterin mal vor Jahren nicht so gut war, aber das war auch eine Zeit, wo ich sehr viel Schokolade gegessen habe. Könnte jetzt vielleicht wieder besser sein, deswegen was gut für den Cholesterin ist, kann ich auf jeden Fall brauchen. Und zwar Dr. Oetker Vitalis Super Müsli ballaststoffreich, kostet 3,99 €. Ich glaube, das ist normal für so ein Müsli, kosten alle eigentlich so viel. Vitalis Super Müsli ballaststoffreich mit Beta-Glucanen, wird durch Brombeeren und zartes Joghurtkonfekt abgerundet und schmeckt knusprig lecker. Der aus Hafer stammende Ballaststoff Beta-Glucan trägt zur Erhaltung eines normalen Cholesterinspiegels im Blut bei. Das Müsli eignet sich für alle, die sich gleichzeitig bewusst und genussvoll ernähren möchten. Ja, es hört sich auf jeden Fall interessant an. Vor allem Brombeere und Joghurt kann ich mir auf jeden Fall sehr, sehr gut vorstellen. Da bin ich sehr gespannt drauf. Und wie gesagt, wir können gerade alles an Essen brauchen. Dann habe ich hier was Kleines und zwar... Das ist ja cool. Das ist ein Käsefondue von Rücker. Neu. Fix und fertig. Einfach erhitzen. Kann man das darin erhitzen? Das ist ja doch eine Plastikverpackung. Deckel entfernen, Folie ganz abziehen, in die Mikrowelle, 180 Watt, ca. 4 Minuten, erhitzen und umrühren und genießen. Aber ich glaube, die mache ich mir morgen. Morgen habe ich nämlich Cheat Day, beziehungsweise ich weiß nicht, ob ich es mir machen soll. Weil seit gestern Abend habe ich Geschmacksverlust und das wäre natürlich schade, wenn das so gut ist und ich das einfach esse, obwohl ich nicht schmecke. Also weniger. Ja, aber an sich ein mega cooles Produkt. Rücker Käsefondue nordisch pikant kostet 2,49 €. Würde ich tatsächlich auch für den Preis kaufen. Ich meine, das ist ein Käsefondue. Wenn man jetzt so einen Rochette-Ofenkäse kauft und der ist vielleicht ein bisschen größer tatsächlich. So, jetzt musste ich leider den Akku wechseln. Der war nämlich leer. Und zwar hat mir von Rücker das Käsefondue nordisch pikant für 2,49 €. Wie gesagt, das würde ich auch kaufen.
Der Rochette ist auch nicht viel größer und kostet um einiges mehr. Mit diesem ersten norddeutschen Käsefondue to go norden wir ein traditionelles Käsegericht lecker ein. Im praktischen 180 Gramm Becher ist das Rücker Käsefondue nordisch bekannt eine Mahlzeit für eine Person oder ein Snack für zwei. Schnell erhitzt und schnell bereit zum Genuss. Also auf jeden Fall mega meins. Da freue ich mich sehr darüber. Mega. Das wird wahrscheinlich auch nicht recht lang halten. So, ach, hier habe ich noch was übersehen. Hier liegt noch was. Und zwar hatten wir einmal von Yes wieder einen Riegel. Und zwar dieses Mal den Tasty by Nature. 10 Gramm Blunt Protein, Almond Peanut and Double Dark Chocolate Riegel, also einen Nuss-Schokoladenriegel im Endeffekt. Und der kostet 1,59. Yes Protein, Mandel, Erdnuss und dunkle Schokolade. Der Proteinriegel von Yes überzeugt nicht nur mit seinen 10 Gramm pflanzlichen Protein aus Erbsen und Nüssen, sondern auch mit einer recyclingfähigen Papierverpackung. Mandeln, Erdnüsse und dunkle Schokolade machen den Riegel zu einem leckeren Snack an einem anstrengenden Tag. Der ist echt riesig. Also meine Hände sind jetzt zwar nicht sehr groß, aber der ist echt wahnsinnig groß. Ich bin sehr gespannt drauf. Ich mag Nüsse, ich mag Erbsen und so weiter. Ich mag Mandeln. Das Einzige, mit was ich es nicht so habe, ist dunkle Schokolade. Aber in dem Riegel, da geht es tatsächlich, weil es nicht so viel ist. Werde ich auf jeden Fall sehr, sehr gerne testen. So, dann haben wir einen Kaffee, der auf jeden Fall, der eingerissen ist. Oh je. Seht ihr es? Hier ist leider ein bisschen eingerissen. Und zwar von Melitta, den Bella Crema Selection des Jahres, also Selektion des Jahres. Oh, da kann ich aber dran riechen. Also gut riechen tut er. 100% Arabica, Röstgrad 4 von 5, Säure 2 von 5 und Stärke ist 3. Mit zarter Nougat-Note. Mega. Der hört sich echt gut an. Ich kann ihn leider nicht verwenden. Das heißt, meine Mama guckt wahrscheinlich das Video und freut sich jetzt gerade, weil sie jetzt dann einen Kaffee bekommt mit Nougat-Note. Ich will aber dann bitte auch einen. Genau, Melitta Selektion des Jahres, beziehungsweise Selection des Jahres 2021. Da kosten 1000 Gramm 12,99. Das sind jetzt 250 Gramm. Unsere Selection des Jahres liebt es, durch ferne Länder zu reisen, um sich inspirieren zu lassen. Darum schmeckt sie auch jedes Jahr anders und ganz besonders. 2021 überrascht sie mit einer zarten Nougat-Note. Diese kommt durch die Salgira-Bohne aus Indien. Ein besonderer Genussmoment für Entdecker. Ja, mega. Hört sich sehr, sehr gut an, aber Kaffee schmeckt mir ja gerade auch nicht. Kann gerade keinen trinken, echt schade. Aber meine Eltern werden sich auf jeden Fall drüber freuen, weil Kaffeebohnen kann man immer brauchen, wenn man eine Kaffeemaschine hat. Aber wir haben ja leider bloß Filterkaffee. Dann haben wir hier noch eins in der Mitte. Das sieht auch sehr interessant aus, und zwar Low Sugar Pocket Cake Double Chocolate. Muss ich mal gucken, wie viele Punkte das hat. Das ist auf jeden Fall natürliche Proteinquelle, handgemacht mit Liebe, laktosefrei, für Veganer und Vegetarier geeignet. Den habe ich schon ein paar Mal gesehen und wollte ich unbedingt testen, aber bis jetzt kam ich dazu leider nicht. Energy Cake Pocket Cake Double Chocolate für 1,49 würde ich tatsächlich auch kaufen, weil es doch ein großes Stück ist. Schokoladig mit jedem Biss. Darf es etwas mehr Schokolade mit Haferflocken ohne schlechtes Gewissen sein? Mit diesem Pocket Cake bekommen Naschkatzen alles, was sie im Alltag brauchen. Schokoladiger Genuss, Kekstückchen, Energie, satt sein. Und das fast ganz ohne Zucker. Das finde ich echt cool. Das finde ich wirklich cool. Also den werde ich sehr, sehr gerne essen. Bin gespannt, wie viele Punkte der bei Weight Watchers hat. Am liebsten würde ich ihn gleich essen. Ich gebe es ehrlich zu. Dann haben wir einmal einen Reis. Und zwar Natur Compagnie Express Reis Basmati Parboiled, also ich denke vorgekocht. Rice Express Natur, ja, ein Reis. Ohne Palmöl, ohne Zucker, in 3 Minuten zubereitet. 2 Portionen sind das. Ja, warum nicht? Hört sich interessant an. Naturkampagne Expressreis Basmati Parboiled. 1,99 kostet der. Ist schon teuer. Da kaufe ich mir lieber Reis und mache ihn selber, ehrlich gesagt. Ruckzuck Reis kochen und das sogar in Bioqualität. Der Nature Company Expressreis Basmati Parboiled muss nur kurz erhitzt werden und ist in 3 Minuten servierfertig. Der leckere Reis passt perfekt zu asiatischen Currys oder als Beilage zu Fisch- und Fleischgerichten und schmeckt groß und klein gleichermaßen. Passt vielleicht zu dem Aiwa oder wie man das auch immer ausspricht. Es ist tatsächlich was, das würde ich mir nicht kaufen, weil es mir, ja, da kann man selber Reis kochen. Das finde ich irgendwie überflüssig so. Aber an sich jetzt cool, weil wir natürlich Reis brauchen können, jetzt wo wir nicht einkaufen gehen können. Deswegen bin ich da auf jeden Fall nicht böse drum. Aber für 1,99 würde ich es nicht kaufen.
Dann haben wir was sehr, sehr Leckeres. Und zwar einmal von Ehrmann High Protein Crispy Balls Joghurt mit Protein. 20% Protein, Ballaststoffquelle. Die sehen mega lecker aus. Will ich auch am liebsten gleich essen. Und da hätte es 3 verschiedene Sorten gegeben. Ich glaube, also ich kann es leider nicht sehen. Crispy Cookies hätte es noch gegeben. Und nochmal so Crispy Balls, aber mit Vollmilch. Oh, die Crispy Cookies, die wären schon interessant gewesen. Aber die hätten mich alle interessiert tatsächlich, deswegen nicht schlimm. Ehrmann High Protein Crispy Snack kosten 2,69. Ist natürlich jetzt nicht so billig, finde ich. Viel Protein, viel Power und knusprig leicht. Die neuen Ehrmann High Protein Snacks mit mindestens 20% Protein im Kern und im Überzug aus leckeren Fairtrade Kakao. Dazu sind eine wertvolle Ballaststoffquelle für aktive, ernährungsbewusste Menschen, die sich etwas Süßes gönnen wollen. Besonders praktisch im wiederverschließbaren 90 Gramm Beutel zum bedarfsgerechten Portionieren. Eine Sorte Box. Ja, ich finde es immer lustig, das bedarfsgerechte Portionieren, weil meistens ich mache die auf und esse die auf. Ich gebe es ehrlich zu, so eine Packung überlebt bei mir meist nicht lange. Wir hatten ja in der letzten Box auch diese Alpia Cookie Schokoladenteile, die waren auch auf einen Satz weg, deswegen. Ja, ich weiß nicht, für was die bei sowas einen wiederverschließbaren Verschluss machen. Aber okay, für manche vielleicht eine gute Idee, nur für mich nicht. Aber finde ich sehr, sehr cool. So, dann haben wir nicht mehr viel. Wir haben einmal wieder etwas sehr, sehr Gutes für mich. Die hatten wir ja schon mal drin von Stix, beziehungsweise von Haudeck, die Hähnchensticks pur. Also wir hatten die Sticks an sich schon mal drin, aber ich glaube Hähnchen hatten wir noch nicht. Von Natur aus viel Protein aus Hähnchenfleisch, 100% Genuss. Ich habe Hunger, aber wenn ich dann was esse, dann schmecke ich nichts. Das ist frustrierend. Ich gebe es ehrlich zu, es ist frustrierend. Haudeck Hähnchensticks 1,99, Hähnchensticks pur 100 Gramm, das Original von Haudeck im Snackformat. Von Natur aus viel Protein, 100% Genuss. Unsere Sticks sind praktisch als Snack für zwischendurch oder zur Brotzeit. Solche, finde ich, gehen immer und die sind bei mir meistens auch recht schnell weg. Also so, und dann haben wir noch was zu trinken und das, glaube ich, war dann das letzte. Ja, sieht dann leer aus. Und dann nehme ich jetzt die Box weg, weil die brauchen wir nicht mehr. Seht ihr meinen schönen Untergrund hier? Diese wunderschönen Blüten. Und zwar haben wir von Vösslauer was. Vösslauer Ballast Juice, rote Früchte und Enchinacke, oder? Ja, Enchinacke. Rückwärts lesen ist gar nicht so leicht. Jetzt kann ich meine Hand wegnehmen und zwar Vösslauer Balance rote Früchte Enchinacke. Kostet 99 Cent, würde ich für den Preis auch kaufen. Vösslauer Balance rote Früchte und Enchinacke schmeckt nach reifen Beeren und unterstützt das Immunsystem mit wertvollem Vitamin C. Kann ich jetzt brauchen. Eine Flasche deckt bereits mehr als 50% des täglichen Vitamin C-Bedarfs. Die neue erfrischende Sorte verbindet das Gesunde mit dem Genuss. Und das war es tatsächlich. Also, ich versuche mal alles irgendwie so ein bisschen auf das Bild zu quetschen, was hier jetzt drin war. So, also wir hatten jetzt insgesamt 14 Produkte in der Box drin. 14 tolle Produkte. Und jetzt muss ich überlegen, was ich euch in die Box packe und das ist echt nicht leicht. Ist tatsächlich wieder nichts dabei, wo ich sage, ich werde es nicht essen. Aber ich denke, auch wenn er mich interessiert, aber dunkle Schokolade mag ich jetzt nicht so gerne, dass ich den an euch weitergebe. Den Yes-Riegel, der lässt sich recht leicht versenden. Auch wenn er sich echt mega gut anhört, den packe ich euch in die Verlosung mit dazu, weil er relativ leicht zu verschicken ist. Ich hoffe, ihr freut euch drüber. Und die Yes-Riegel, da habe ich schon einige. Ich habe auch noch einige hier drin. Die sind echt wahnsinnig gut. Die kann ich euch echt empfehlen. Also, was sage ich allgemein zur Box? Also, es ist auf jeden Fall wieder einiges vertreten. Dieses Mal, finde ich, glaube ich, haben wir eher so einen gesünderen. Die Box ist auf jeden Fall gesünder. Wir haben Proteincake, wir haben Proteinriegel, wir haben Bonbons, wir haben Suppen, Vitamin C, dann ballaststoffreiches Müsli, Proteinballs. Das Einzige, was jetzt nicht so gesund ist, ist vielleicht das Käsefondue, aber Hähnchensticks sind auf jeden Fall auch gesünder als Schweine- oder Rindersticks. Also es ist was zu trinken dabei, es ist was zum Kochen dabei, es ist sehr viel Süßes dabei. Ich finde, es ist eine tolle, ausgewogene Box und ich bin mega begeistert. Das Einzige, was es für mich jetzt nicht so brauchen hätte müssen, das wären jetzt die Erbsen gewesen, aber die kann man auch brauchen. Also ein Gericht mit Erbsen machen, es geht immer. Machen wir vielleicht mit dem Reis und mit dem Achwa zusammen, also haben wir auch schon was. Genau, also ich finde die Box toll. Ich bin jetzt schon am Überlegen, was ich mir später aufmache und meine Mama wird sich bestimmt um den Kaffee freuen. Dann lege ich, glaube ich, meinen Papa morgen gleich runter, weil wie gesagt, ich kann damit leider nichts anfangen. Ja, und ich hoffe, dass ihr euch über den Riegel freut.
das war's dann auf jeden Fall mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, natürlich sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Könnt mich auch sehr gerne abonnieren, unten auf dem Abonnieren-Button. Und lasst mir auf jeden Fall einen Kommentar da, in dem ihr mir verratet, wie euch die Box hier gefallen hat, beziehungsweise die Produkte. Also ich kann sie euch auf jeden Fall empfehlen. Und ich wünsche euch auf jeden Fall einen schönen Tag. Bleibt auf jeden Fall gesund. Und ich wünsche euch einen schönen Tag, eine schöne Woche und hoffentlich bis zum nächsten Mal. Tschüss!